Hallo und willkommen zum Let's Play Minecraft Nummer 22. Ja, heute begrüße ich wieder und vielleicht ist das letzte Let's Play ein bisschen in die Hose gegangen. Nicht vielleicht, es ist in die Hose gegangen. Ja, ich weiß auch nicht, mein PC gesponnen und ja, schießt mir ein bisschen ein. So viel wichtige Informationen in dem Video gehabt. Aber nein, alles natürlich voll schnell. Ich glaube, ich bin nicht auf Peaceful. Einfach alles ist voll schnell, man kapiert nichts mehr und am Schluss ist sogar kein Ton mehr rum. Und kein Film, ja. Das ist mit einem richtiger Scheiß. Und ja, wie viel. Ich glaube, wir tun mal. Aha, neues Update wurden installiert. Neue Update. Okay, sehr schön zu wissen. Dann tun wir mal zuerst ein bisschen Brötchen. Ein bisschen meine schönen Eisen. Uara viel, man. Scheiß, 8 Golde, ura geil. Lapis Lazuli haben wir auch mehr als genug. Ja, Redstone ein bisschen enttäuschend, ein bisschen wenig. Oh, von dem dummen. Wie heißt es schon wieder? Von dem Tumba. Tumba. Tumba, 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 Tumba. Ja, vom dummen Werwolf. Wo, ja, einfach. Wo ein Max ist. Ein Münzki. Also noch nicht mutiert, also ist ja da gewesen. Mit dem ist ja nicht gegangen. Ja, ich würde sagen, tun wir doch hier ein bisschen farmen. Oh, die Spitzhacke habe ich auch noch, die ich nicht brauche. Die dumme Holzspitzhacke braucht doch keine Sau, Mann. Och, Mann. Ich habe ja eigentlich habe ich mal die Idee gehabt vom Gronk, der mit der, wie heißt es, mit der Kleeblätter auf dem Wasser, habe ich einem anderen Let's Play gemacht, also das alte vom Hochdeutsch, aber irgendwie, also ich sag schwer zum Suchen und es geht ewig. Zum eben zum Finden halt. Aber so geht's auch. Oder ich tue noch, wie sind die, die kleinen Slabs, die, also die Hälfte vom ganzen Block da nicht vielleicht herklopfen. Genau gut sein. Und ich sage, tun wir doch da, ach komm, die brauchen wir einfach jetzt, die Holz. Die ist so schnell kaputt. Erde nehmen wir. Das sieht ein bisschen schöner aus alles. Boah, schon 41. Also, wir haben mehr als genug da. Das ist unsere, ja, was kann man sagen? Cheatete Farm? Nein, cheatete nicht. Ja. Ich würde sagen, schön erbaute Farm. Kann man so sagen, mit Hilfe. Mit Hilfe. Genau, so ein bisschen anständiger. Ich, wenn ihr nicht einverstanden sind, wie ich die Let's Plays mache, mit den Mods, alles mit Timber Mod und so, schreiben wir einfach Kommentare. Ich werde das wirklich berücksichtigen. Aber ja, zuerst müsst ihr mal schreiben, also. Wenn ihr etwas zu meckern habt, schreiben das bitte unten. Auch was an mir zu bemäkeln habt, was ich besser können machen. Über das würde mich auch sehr freuen, wenn ihr mir wenn helfen, dass es besser ist, das Video. Das Video besser tönen. Halt ja, ich bin noch immer noch kein Genie, auch wenn ich immer mehr lerne aus diesen Videos. Ich lerne halt immer mehr, rede einfach frei reden. Halt ich und nichts einprobe, ich rede einfach drauf los. Und ja, es ist nicht schwer. Aber ja, Thema muss man halt immer haben. Und etwa mal habe ich kein Thema mehr. Jetzt habe ich schon immer so. Und boah, fuck, hat das viel. Boah! Hat das viel, Mann. Also wenig haben wir, glaube nicht. Jetzt machen wir zuerst einmal ein Ding. Eine Buch. Nein, das ist schon wieder. Ja, Buchgalerie. Ja, sagen wir es sogar. Ja, dann machen wir das wohl für das Hütli. Eben ja, ich noch gesagt, ich will eigentlich ein Ding, ein unterirdische Häusli bauen. Also ja, primitiv kann man sagen. Ein bisschen, ja, nicht gross halt. Aber es wäre auch noch geil, finde ich. Einfach, wenn wir nehmen das Wichtigste mit. Bambussamen nehmen wir dann auch mit, wenn wir da mal den ersten Mann. Aber ich würde sagen, zuerst gehen wir mal Dschungel, ich glaube dort hin, genau. Da können wir noch die gerne mitnehmen. Vielleicht mal da noch einen Balkon irgendwie halt. Irgendwie ist es wirklich ein bisschen kleines Häuschen. Haha. Klein, aber fein, ha? Ja, so ist es. Kommt die Brauche jetzt auch noch. Brauchen wir die scheiß Rauch. So. Dann machen wir. Oh Mann. Gefailt, gefailt. Und ich glaube, so geht da. Perfekt. Paper, paper. Book, book. Noch mehr Bücke, Bücke. Dann wird schwul. Ich habe nicht Zuckerrohr, wüsste ja nicht gerne, was man mehr kann bauen, ausser Röhr kann man, ausser Bücher meine, kann man noch nicht bauen, nicht, dass ich wüsste. Ja, ausser Zucker, ja komm, Zucker. Für was Frauen weiss ich es auch nicht. Habe ich auch keine Ahnung eigentlich. Ja, da brauchen wir Holz, ja? Haben wir Holz? Ja, haben wir. Perfekt, noch Bücher. Das Wichtigste nicht vergessen. Machen wir doch grad so viel wie möglich. Okay, das ist schon nicht möglich. Leider, leider. Das ist nicht möglich mehr. Ah, die lassen wir rein. Das brauchen wir nicht. Doch, das brauchen wir. Eisen brauchen wir, habe ich auch nicht mehr im Inventar. Holz auch nicht. Und die können wir doch gerade oben hersetzen. Dann machen wir das mal. Schön auf die Seite. Perfekt. Meines noch, oder ist es nicht ganz... Oh, das sieht ein bisschen scheiße aus. Ah, ja, okay, mal Double Bed, glaub ich. Oh, jetzt fliege ich aber. Ui. Ja, dann mach ich kurz ein Double Bed, die noch genug. Halt mir noch Wolle, haben wir genug, genau. Halt, es sieht ein bisschen schwul aus, nur mit einem Bett. Und dann ist nicht mal gleich Abstand auf beiden Seiten. Das ist nicht so schön, kann man so sagen. Kann man so sagen, Mann, ey, ich sag immer, kann man so sagen. Haben wir das Holz noch? Ah ja, da haben wir noch mehr gekriegt wieder. Aber das langt nicht, Mann. Ja, Holz haben wir langsam auch ein bisschen knapp. Oh Mann, ich geh recht am langsam, Mann. Okay, es langt nicht. Vielleicht können wir da aber zur Kiste... Nein. Haben wir... So, ja, wir haben sogar. Kommt immer noch kurz. Ah, Mann. Ja, geschafft. Juhu, geschafft. Sagt man dem. Und das Bett habe ich auch geändert. Das habt ihr vielleicht auch bemerkt. Fuck leer und dann ist es komplett. Schön, schön. Ja, dann tun wir kurz den Felder wieder gemacht haben, kurz weg. Und dann würde ich sagen, schauen wir mal, wie unsere Farm da weitergeht. So wachsen. Er braucht so ein bisschen Dünger da, Mann. Heine, Mann. Ein bisschen. Oh, was ist da Schönes? Ein kleines Seelein. Was gibt's auf der Karte Schönes? Ja, ah ja, dort wär sogar ein Ding. Ein austrockneter. Ja, nicht austrocknen, wie sagen wir dem? Ja, Bioptom einfach. Dort hat's überall Kleeblätter. Aber es ist 100-mal zu wenig, das weiss ich jetzt schon. Halt, da brauchen wir wirklich uhr viel von denen. Ja, okay. Wow, genau. Boah, schon nöch, Mann. Yeah, Dschungel auch noch, Mann. Im anderen Let's Play weiss ich noch, bin ich ewig gelaufen, um mal die Kleeblätter zu holen. Aber... Und ich glaube... Nein. Hoffe nicht, dass ich ein Bienchen oder eine Wespe in meinem Zimmer habe. Weil ich hasse die Dumme. Es ist... Ein Ozelot! Haben wir Fisch? Scheiß! Wir haben Fisch! Nein! Oh, ein Ozelot haben wir noch... Oh, das wird peinlich. Heute, Mann, das war kein Ozelot gewesen. Oh Mann, so mies, Mann. Das war jetzt ein bisschen peinlich gewesen. Dummes Tiger, du bist so Tiger. Mann, ey. Jetzt mich schon gehofft, dass ich mal einen Ozelot gefunden habe. Du bist so mega mies, Mann. Ja, kurz Pause müssen drücken. Meine Mutter hat gerufen. Oh, sehr schönes Wort, das ich erfunden habe. Hast du mich auch schon heute gerufen? Ja, hab ich dich. Ah, hast du mich auch heute gerufen da, ha? Boah, jetzt recht, der geht nicht getötet, Mann. Ja, aber wir sind noch nicht auf Jagd so dumme Tiere. Hä? Ist den Clay? Ja,